Guter Mund, du gehst so stille durch die Abendwolken hin. Deines Schiffers weißer Wille ließ auf jener Bahn dich ziehen. Leuchtest freundlich jedem Müden in das stille Kämmerlein. Und dein Schimmer gießer Frieden ins bedrängte Herz hinein. Guter Mund, du wandelst leise an dem blauen Himmelszelt. Wo dich Gott zu seinem Preise hat als Leuchte hingestellt. Blicke traulich zu uns nieder, durch die Nacht aufs Erden rund. Als ein treuer Menschenhüter tust du Gottes Liebe kund. Guter Mund, so sanft und milde, glänzest du im Sternenmeer. Weil es in dem Licht gefielte, herl uns feierlich einher. Menschen trister, Gottes Bote, der auf Friedenswolken thront. Zu dem schönsten Morgenrote, führst du uns, o guter Mund.